Hoi Jan, hallo. Oh mein Gott. Hey und herzlich willkommen. Schlechteste Anfang EU West, aber wir können es trotzdem nehmen als Vlog. Willkommen zu einem neuen Video. Wir sind, vielleicht wenn ihr merkt, beim Jan, wo jetzt, boah, was hast du gerade gesehen für einen Scheiß? Das stinkt etwa gleich wie im Joshua seine Videos. Nein, Spaß, er ist natürlich hinter der Kamera. Am besten erklärt der Jan mal, weil da steht, was wir heute machen. Wir gehen jetzt mit FC Bruno Aufnahmen machen für die Webseite. Habe ich organisiert. Da sieht man die hundertprozentige Motivation, die er hat. Wow! Was macht denn das Apfelschorle da, wo da? Ich hätte fast draufgelassen. Alter, das Licht fuckt dezent ab im Video. Ach. Soll ich es abschalten? Ja, vielleicht einfach auf weiss oder. Auf weiss und so. Ja, genau. Oder so. Oder so. Nein, schnell, Oder mach's so. auf weiss. Oder so. Mach's auf weiss! Auf weiss, hä? Hey. Der Jan ist noch Sachen packen. Ich habe meine Sachen übrigens schon gepackt und es ist nicht. Und es ist natürlich alles real gewesen. Ich bin gerade erst in die Tür reingekommen. Wir sind noch nicht schon eine halbe Stunde da und haben da gegessen. Übrigens geile Spaghetti. Und es ist halt so richtig, wir kommen dort einfach so, hallo, gut, essen Spaghetti. Und dann, weißt du, der Jan hat mir vorgeschrieben, ey yo, treffen wir uns am 5 Uhr am HB. Nachher gehen wir zusammen gegessen und dann haben wir gedacht, automatisch schon mal Mac und dann nimmt doch Mac. Die Schnorren, Alter! Wir haben dieses Zeug gepackt und jetzt würde ich auch sagen, gehen wir durch das Portal, #FelixStyle, durch die Turnhalle, los geht's! So, und dann wären wir jetzt also in der Turnhalle nachgekommen. Ich weiss nicht, ob die Transition gut wurde, ich hoffe es, auf jeden Fall. Und wir machen jetzt nachher erstmal eine Aufnahme für den FC Brunau. Und wir haben dort schon mal die Kamera parat und dort ist der vorbereitete YouTuber EU West, der muss noch seine Kamera aufladen vor dem Spiel. Ich begebe mich nachher rauf und filme von oben und der Joshua und der Jan filmen immer so Close-Ups. Und jetzt geht's ja los mit der los. Kurze Pause heisst, wir machen auch kurze Pause und wir haben vorher, wo wir da hingelaufen sind, erst gerade realisiert, dann ist im vergoogelt. Ja moin. Vielleicht sieht man es auf der Cam. Vielleicht sieht man es auch absolut nicht, aber das ist jetzt egal. Wir können uns jetzt richtig zum gut ernähren, nämlich gehen wir in McDonalds. Wow. Alter, Jan, Jan, was machst du? Hier sehen Sie einen Jan Breitenstein. Weißt du, was das ist? Ja, Tennishalle. So ein Überdruck. Geh mal rein und. Nein, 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 hör auf. So, geh mal durch, geh mal durch. Ja, schon kann man da durch. Gang mal, gang mal. Nein. Essen im McDonalds war einmal Chucky sehr gewesen und wir sind jetzt mal schnell in die Wohnung von Jan. Weil, Jan, was hast du mir holen? Er hat müssen einen Gimbal holen. Für all die, die es den Jan jetzt nicht verstanden haben, ich weiß nicht gut, wie gut die Mikrofonqualität ist, weil ich mein anderes Mikrofon geschrottet habe. Yay. Auf jeden Fall machen wir uns jetzt noch einmal auf den Weg in die Turnhalle. Und man sieht fast nichts mehr. Wow. Oh. Jan, 15, entdeckt den Gimbal. Ja. So ein billiger 223 Stutz gibt es alte Fahren. Hey, das war eine Person gewesen. Alter, was ist mein Vlog? Ich hoffe, wir kommen jetzt im Fall überhaupt dort bei der Tür rein. Ja. Also ich merke wieder, wie anstrengend das ist, die Cam selber zu halten, wenn man die ganze Zeit Scheiß Kamera machen kann. Ja, ich halt meinen linken an, weißt du? Nein, Spaß, Alter. Genau. Auf jeden Fall. Gehen wir jetzt noch einmal rein, filmen noch mal ein paar Leute, filmen noch mal ein paar Mal und wir sagen, los geht's. Never, never looking back, yeah. I don't care what the people say. I'm gonna love you all yeah. Give me good love, oh yeah. Not gonna stop, no way, no way, no. I don't care what the people say. I'm gonna love you all way, all way. Give me good love, oh yeah. Not gonna stop, no way, no way, no. Ist die Zeit hier wieder führen? Ich versuche gerade, meine Kamera auf einem Gimbal zu balancieren, was aber ziemlich schwer ist, weil wir müssen genau ausbalancieren. Weiter führen. Ja. Ja. Die Aufnahmen mit dem Gimbal, die sind so hart geil. Es ist so ein nices Film, du kannst zickeln und es bleibt gerade. Das sieht also echt geil aus, zum Teil die Aufnahmen. Von dir. Besser als ASMR, ja. ASMR, Alter. Und jetzt probierst du ja aus. So. Aber am Anfang haben wir ein bisschen Schwierigkeiten gehabt, ja schon. Das ist das Problem gewesen. Ja, das ist am Anfang das Problem gewesen. Das Balancieren. Aber jetzt haben wir es einfach alles so hart angeschraubt, dass ich nicht bewegen kann. Perfekt. Und dann sieht man es so. Sekretär nachher übrigens. Boah, der ist jetzt geil gewesen. Einfach voll die Fresse gefilmt. Hauptsache, wenn du den einfach. Die Aufnahmen sind noch. Voll die Fresse gefilmt. So, wir haben jetzt fertig gefilmt für heute. Wir machen uns jetzt nachher auf den Heimweg zum Jan heim, weil wir müssen jetzt noch schnell Datei rüberladen. Und Janik, du bist jetzt gerade im Vlog, was willst du sagen? Können alle mich abonnieren, Dankeschön. Bitte schön, ciao. Viel Spaß am Samstag. Danke, ja, ist jetzt super. Ey, cool, lässig, filmen, danke, ey, immer gern. Ja, weißt du, vielleicht haben sie gar keinen Film drin. Ja. Also, wir sind auf dem Weg. Gut. Tschüss zusammen. Ah, es schiffert! Alter, Alter, jetzt, Alter, schau dir das an. Wir kommen voraus und es schiffert. Schau mal her. Alter, das ist wirklich. Die abonniert alle Silja, die abonnieren mich. So, also meine Frisur ist auch dezent und fliegt dank dem Regen draussen. Wir sind jetzt noch am Dateien überladen beim Jan, dass wir uns dann nachher auch langsam vom Heimweg machen, weil es ist mittlerweile so spät. Jetzt würde ich sagen, wenn euch das Video gefallen hat, dann zeigt es mir nur Daumen nach oben. Wenn ihr mehr von dieser Art wollt, schreibt es unten in die Kommentare und schaut unbedingt beim Jan vorbei. Das wäre der dort da. Kommentar Und rauf oder schreibt bei dem dort hinten. Das wäre übrigens der Joshua Spiel, der immer noch keine Sextape-Parodie gemacht hat. Dankeschön für das nette Papier. Und würde ich sagen, wenn euch das Video gefallen hat, zeigt es mir Daumen nach oben. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao! So. Und dann bist du vor allem in der Turnhalle, musst du so Felix-mäßig machen. Ja, genau. Kannst du das nicht? Also du musst nachher einfach, wenn ich so die Tür aufmache, einfach auch schnell rausrennen. Ja. Okay. Mit der Kamera. Okay, bist du bereit? Ja. Also, hab ich Schnurre. Ah, hätte ich nicht schnell geladen. Gut, ehrlich gesagt, ich bin so lustig, bin, dass ich schon auf die Schnauze habe.